hallo an Hartnett. Hartnett Text, weil die jetzt auch heute hier unser Moderationsteam verstärkt und bei uns ist und uns hilft. Ja, vor allem mir. Ich helfe, aber jetzt möchte ich erstmal ganz kurz, weil es tatsächlich mein erster Moment hier auf der Bühne ist, einmal diese ganze Situation einsaugen und mal ganz kurz abfragen, wer eigentlich alles hier ist. Wer in dieser wunderschönen Menge ist eigentlich aus Berlin? Das sind einige. Okay. Das sind einige. Wer ist denn in dieser wunderbaren Menge aus Brandenburg? Auch ganz schön viele. Und wer in dieser wunderbaren Menge ist eigentlich aus dem Rest Deutschlands angereist? Wunderbar! Herzlich willkommen in unserer wunderschönen Stadt. Sie haben einen Song, der auf diese Bühne gehört am heutigen Tag. Er heißt No. Es ist eine Anti-Kriegs-Hymne, ihr werdet es gleich hören. Und das ist eine Band, die ich euch jetzt wärmstens empfehlen kann. Nochmals, vielen herzlichen Dank, dass ihr hier seid. Und vielen herzlichen Dank, dass ihr hier seid. Hier sind Bukahara! Hallo Berlin! So geil, dass so viele gekommen sind. Wir freuen uns hier zu sein. I don't want to be afraid no more. Break out and rise up to the sky. I don't want to feel this pain no more. I want to stay up there and close my eyes and let the world dance around me. Hallo. Wow. So. Ich finde, das sieht sehr, sehr gut aus. Und ich finde es sehr, sehr schön, dass ihr alle da seid. Weil das macht mir Mut, dass es so viele gibt, die hier sind und sich um das kümmern, was da drüben passiert. Wir sind Fury in the Slaughterhouse und das Song heißt Time to Wonder. And this is not the time to wonder. And this is not the time to cry. And this is not the time to sleep while we fight. This is not the time to die. Whoa, oh, whoa, whoa, whoa. Und das hier. Whoa. Da sind wahnsinnig viele Leute draußen vor der Glotze, ja? Und das hier ist Berlin. Und das ist euer Moment und unser Moment. Also ein bisschen lauter wird's gehen, oder? Auch da hinten. Komm, wir hätten 3 Songs einschmeißen und weg, damit ihr singen könnt. One. Und hier geht's. Whoa, oh, oh, oh. Lauter! Da geht noch was! Gedanken sich gefunden haben, um anderen Menschen zu helfen. Wir gehören keiner großen Organisation an und wir sind selber auch keine. Wir sind einfach Menschen, die Menschen helfen wollten und haben alles, was wir tun, selbst organisiert und tun es auch immer noch weiterhin, weil am Ende des Tages für mich in den letzten 3 Wochen, und es sind jetzt genau heute 3 Wochen, aufgefallen ist, dass seit 2015 hat die Stadt und das Land es nicht geschafft, aus den Dingen, die damals passiert sind, zu lernen. Und sie haben es einfach auch nicht geschafft, leicht abrufbare Protokolle und Prozedere zu entwickeln, damit sollte sowas nochmal passieren, was jetzt eingetreten ist, schnell zu helfen. Sondern als wir angefangen haben zu helfen, hat es nochmal, also am ZOB jetzt speziell, nochmal 10 Tage gedauert, bis wir Hilfe von der Stadt bekommen haben. Armutszeugnis! Ja, am Hauptbahnhof waren offizielle Stellen zwar, glaube ich, etwas früher da als am ZOB, aber auch in der Koordinierung mit diesen Stellen, sei es die Bahn oder eben Politik,
läuft nicht immer alles reibungslos und wir haben eben diesen Vorteil, dass gewisse Dinge einfach schnell gemacht werden können, weil es schreibt jemand in die Gruppe, wir brauchen jetzt hier 15 Dosen Gesichtscreme und dann sind die eine halbe Stunde später da, weil irgendjemand in den Rossmann rennt und die kauft und nicht vorher fragen muss, ob das Geld dafür benutzt werden darf. Ihr seid viele! Berlin! Das ist genau richtig so. Wir müssen viele sein in diesen Tagen. Schön, dass ihr da seid. Lasst uns laut sein gegen diesen Krieg. Lasst uns laut sein und gemeinsam in Solidarität für die Menschen in der Ukraine. Schön, euch zu sehen heute. Jo, hier ist unser Peace Song. Let's go. Man with a gun over there and telling me I got to beware. I think it's time to stop. Children, what's that sound? Everybody look what's going down. Danke, dass ihr da seid. Seid laut für den Frieden. Genau, lasst uns alle zusammenstehen und hier ein Zeichen setzen heute. Bleibt bis spät, okay? Die Welt sieht uns zu. Danke euch. Peace. Hallo, ich bin Thomas Koschwitz. Wozu sind Kriege da? Ich weiß es nicht. Mich beeindruckt, wie die Menschen in der Ukraine mit ihrem Schicksal umgehen. Und mich beeindruckt, wie die Menschen fast überall auf der Welt ihre Hilfsbereitschaft zeigen und damit alle Kriegstreiber Lügen strafen. Das ist der Sound of Peace. Und deswegen sind wir hier. Ich denke, was könnte diese Welt doch für ein Ort sein? Ein Paradies auf schneller Fahrt durch Zeit und Raum. Würde hier miteinander mehr als nur ein Wort sein und wäre Gleichheit etwas mehr als nur ein Traum. Doch während sich einige hier Brocken und Luxus geben, ganz ohne Maß und fürchten zu bis oben hin. Und die Band und die Menschen, die wir jetzt hier gleich begrüßen werden, ja, es ist Celo Iludi. Großer Applaus! Und dieser Applaus kommt direkt an in der Ukraine in dieser Sekunde. Hello, this is Berlin. Can you hear me? Yeah, can you hear us? So it's really, it's clearly unbelievable that we really have a connection now and that you are just waiting here to perform on a stage. Of course, via this internet connection. So can you tell us a bit about the situation you're at right now? Okay. We say when someone's asking how are you, we found the word, it's stable. So means you're alive, you're intact. There are shooting, there are shelling, there are bombing, but not that much as it was in the beginning. The safety got relative, and it's a new normal. What I would like to accent on that, well, you know, I'm catching myself on a thought that still, regardless that we are within the situation, we are attempt to percepting this whole thing as some bad dream or some horror movie. And, well, the war has been going in Ukraine for past 8 years, and well, this is my own conclusion that the further the war is from you, the easier it's to displace the whole danger. Thank you very much so far for these inspiring words and for the truth. This is what he said. It's the truth. It's not a bad dream. It's something that we all have to realize. Wir haben jetzt die
einen kleinen Moment nochmal, um ein bisschen technisch etwas vorzubereiten, und dann werden sie gleich einen Song singen. Und werden es tatsächlich schaffen, jetzt diese Bühne für sich zu nutzen. Natürlich über diesen Umweg. Wir schaffen es jetzt mit einer Internet-Connection. Ich hoffe, dass alles genauso hinhaut, wie man sich das vorgestellt hat. Man kann sich vorstellen, dass das natürlich alles hier, all das, auch ihr Erscheinen heute hier vor dieser Bühne, ist wahrscheinlich dementsprechend spontan gewesen, genauso wie das hier alles hingebaut wurde. Es geht jetzt darum, sofort zu helfen und sofort zu machen. Aber ganz wichtig, und das haben gerade natürlich auch nochmal die Menschen, die gerade auf der Bühne gestanden haben, die Helfer, die vorne an erster Stelle mitmachen. Ganz wichtig ist, sich jetzt zu vergegenwärtigen, das wird eine Langstrecke, und es wird jetzt ganz aktuell sehr wichtig sein, da zu sein, alles zu tun, was man machen muss, um die ersten Integrationen hinzubekommen, um das erste Mal die Menschen abzuholen, und das tatsächlich im ganz eigentlichen Sinne, aber dann auch dabei zu bleiben, Vertrauenspersonen zu werden und zu bleiben, und dann den Menschen, und das ist auch oft das, was man hört, und man kann es so gut nachvollziehen, weil wie wird es uns denn selber gehen? Wir möchten auch nicht, wenn wir irgendwann mal ein Leben leben müssen, was wir uns nicht ausgesucht haben, möchten wir nicht immer nur organisiert werden, sondern wieder Mensch sein, und in der Art und Weise, wie wir miteinander umgehen, können wir neben all der Hilfe auch das Menschsein zurückgeben, und ich denke mal, das ist das beste Zeichen, dass wir genau das tun. Vielen herzlichen Dank. Jetzt ist es tatsächlich soweit. Es ist eine Coverversion von einem Song. Es heißt It's My Life. Den Song kennen wir alle, aber in dieser Version sicher nicht. Celo Illudi. Song for a broken hearted. No second prayer for the faith departed. I'm gonna be just a face in a crowd. You're gonna hear my voice. I shout it out loud. It's my life.